vielen dank liebe steffi dein paket ist angekommen und ich freue mich schon drauf auf die kleine choice schaut mal schaut mal wie toll das bild geworden ist schau mal choice gucke mal schau mal mein schätzchen du bist schön gemalt worden vom hunde ludwig und von der steffi vielen vielen dank